Ah, jetzt können wir mit dir reden. Ja, das ist ja auch nicht schlecht. Das ist die Trainingsarena der Gerudo-Kriegerinnen. Du hast den Gerudo-Preis? Gut. Dann darfst du hinein. Ein Versuch kostet 10 Rubine. Und tatsächlich bin ich da jetzt erst einmal raus. Denn ich mach das wann anders. Hey, was sagst du jetzt? Nun, Kleiner? Kleiner? Ich glaube, es hackt. Ja, er kann ungefähr gleich groß sein. Scheiße. Aber nimm mich trotzdem nicht mehr so, okay? Brauchst du den auch drauf rumhaken? Hey, Grünschnabel. Willst du dich wirklich in die Wüste begeben? Na gut, ich öffne das Tor. Aber es ist nicht leicht, den Geistertempel zu erreichen. Zunächst musst du den Treibsandgraben überqueren. Dann folge auf dem richtigen Weg den Flaggen, sonst schluckt dich der Sand. Die zweite Prüfung, folge dem Wüstengeist. Ohne das Auge der Wahrheit, aber landest du direkt wieder hier. Du willst immer noch dorthin? Ich halte dich nicht auf. Mach's gut. Ich frage mich gerade, ob man die Kirchenglocken hört. Oh. Okay, also erst mit den Flaggen folgen. Gespensterwüste, vertraust du deinem Instinkt, verschlingt dich die Wüste. Was? Suche den Warnpfad. Wer schreibt denn so einen Scheiß? Bro. Es hat doch geheißen. Ach so. Soll ich jetzt etwa Enterhackenspielchen machen oder was? Oder was ist jetzt das? Soll ich einfach außen rumgehen? Wie groß ist denn das Gebiet, oder? Ich weiß überhaupt nicht, was sie jetzt wollen. Okay, cool. Dann weiter zu die Flaggen. Was steht so? Oh, ihr rastlosen Abenteuer, die ihr durch die Wüste wandert. Besucht mich. Fliegende Händler. Okay. Ich habe so schnell lesen müssen, weil wir da irgendwie versinken. Ich gehe mal davon aus, dieser komische Geist ist der fliegende Händler. Der fliegende Händler ist eigentlich eigentlich voll geil. Der fliegende Händler. Ey, da werden die safe irgendwas versteckt haben. Das fuckt mich jetzt schon wieder ab. Also, dass die irgendwas safe versteckt haben werden. Oh, der Geist. Ja, klein, oder ich schau jetzt erstmal unten rein. Wenn ich das machen soll. Ah, ja, das war eine gute Idee. Rubine, die wir immer noch nichts bringen. Verdammte Scheiße, Alter. Brauchen wir die nur irgendwann einmal. Und ich habe immer nur Schiss, dass bei irgend so am Wundererbsenloch ein Käfer einfach nicht reingewollt. Irgendwas habe ich da im Kopf und ich schwör's dir, wenn mir dann irgendwas Skulptur abgeht. Rast sie aus, weil ich jedes einzelne Scheißloch überprüfen muss. Jenen mit dem Auge der Wahrheit wird ein hilfsbereites Phantom zum Geistertempel führen. Hi, Bro. Den rechten Weg, den zeige ich dir, denn du hast dafür kein Gespür. Nun flott und folge mir sehr dicht, alleine überlebst du es nicht. Hä? Doch nicht. Was? Hä? Ja, was soll die Scheiße jetzt? Hä? Was ist denn sein Problem jetzt? What the fuck? Lol, das ist ja ganz komisch gemacht gewesen jetzt. Oh.
Dass man sowas auch mal wieder sieht. Kleine Kamerafahrt. Oh, na, durchgegangen. So ein bisschen größer die. Wüstenkoloss. Ach komm, Navi, erzähl mir mal, was sind das für Dinger? Widerliche Sandkiller. Achte darauf, wo sie auftauchen und weiche ihnen geschickt aus. Ja, du Pisser, aber wenn ich so nach ohne gehen muss, weißt du nicht, so checkst Movisier, na? Arschloch. Da muss es cool zu lassen. Es wird schon wieder Tag. Okay, jetzt einen Treffer kassieren. Und dann Snatrosti. Ja, like it so. Ich hab's. Oh, doch nicht Snaro, Alter. Nein, ich kurz verstehe. Macht's noch weiter. Ich versteh's auch. Ich hätte auch noch was auf das Spiel. Ja, Mann. Also das war mit Abstand die hässliche Skulltula, die ich jemals gesehen habe. So, aber jetzt gehen wir weiter in Hoffnung, dass es irgendwie Chic wieder auftaucht und uns piss dich doch, das Lied gibt. Und dort müssen wir in den Wüstenkoloss. Jau. Geistertempel. Bro. Leute, hey, gut, dass gerade die Kamera nicht da war. Mir hat's so gerissen. Ich hab gerade eigentlich gemeint, dass irgendwie so Kamerafahrt kommt. Hey, du Pisser, machst das da. Aber na. Du schon wieder. Wahnsinn, Alter, dass man den nochmal sieht. Ah, ja, I see. Yep. Oh ja, wir sind ja noch lange nicht durch. Das wird geiler Scheiß. Ich gehe davon aus, dass wir einfach wieder rausgehen müssen oder so. Ja, tatsächlich. Aber ihr seid schon so Wichser, Alter. Macht es mit Absicht so. Oh. Wassersprung, Alter. Und Chic ist wieder da. Vergangenheit, Gegenwart, Zukunft. Das Masterschwert sei dir ein Ruder auf deinem Weg hin und zurück durch die Ströme der Zeit. Der Hafen der Zeitwanderer liegt in der Zitadelle der Zeit. Willst du den Wüstenkoloss betreten und in den Geistertempel eindringen, musst du wieder zurück auf den Wellen der Zeiten. Höre nun das Requiem der Geister. Es wird dich als Kind in die Wüste zurückbringen. Ja, tatsächlich habe ich das jetzt vorher schon geahnt, dass man als Kind wieder rein muss. Und die Eule ist auch wieder da. Am epischen Wüstenkoloss. Du hast das Requiem der Geister erlernt. Mysteriös. Und ich möchte mir kurz anmerken, wir haben Olli Little jetzt. Wir sind wieder back. Als Young Link. Gut, und dann müsste jetzt ja irgendwo der letzte Spot für die Erbse sein. Ist ja gleich da. Ja, Tatsache. Nimm die Käfer jetzt aber trotzdem nur mit. Weil ihr immer noch Schiss habt, dass ich es irgendwo verkackt hab. Aber die letzte Erbse ist schon mal sehr, sehr geil. Und heute hat's mir gerade gerissen, da kommt ja bloß die Pflanze raus, aber natürlich kommt auch die Skulltula.
Ja, Mann. Jetzt mal, haha. Bin ich prepared, ihr Wichser? Ah, ich lasse jetzt mal stehen, weil ich hab zum Vorher nichts da. Wer bist du? Ich habe dich noch nie gesehen, Kleiner. Was willst du hier? Sollen wir ehrlich sein, oder? Ja doch. Ein Weiser? Keine Ahnung. Ist das jemand, der Vater und Mutter verloren hat? Oder Pisser? Könnte dir was anderes sagen? Den Tempel anschauen? Geh woanders spielen? Ja, verpiss dich doch. Digi, ich musste durch. Ja, eigentlich mag ich nix. Du hast nichts Besseres zu tun? Du kommst wie gerufen. Das war so klar, Alter. Kannst du mir einen Gefallen tun, Kleiner? Moment mal. Du bist doch nicht etwa einer von Ganondorfs Anhängern, oder? Und wenn es so wäre? Die. Haha. Gib nicht so an, Kleiner. Jemand wie du könnte nie einer von Ganondorfs Anhängern sein. Diese Schurken sind aus ganz anderem Holz geschnitzt. Aber erst will ich mich vorstellen. Ich bin die Gerudo-Kriegerin Nabu. Okay, ist aber direkt am Boss gelandet. Der Kriegerin halt. Ich gehe lieber allein auf Beutetour. Und noch etwas solltest du wissen. Ganondorf und ich gehören zwar demselben Volk an, doch wir sind grundverschieden. Ganondorf und seine Anhänger haben auch Frauen und Kinder beraubt, ja sogar getötet. Du Schwein. Wisse, das Gerudo-Geschlecht besteht nur aus Frauen. Nur alle 100 Jahre wird ein Mann geboren. Auch wenn es unser Gesetz so will, dass dieser Mann der König der Gerudo wird, so schwöre ich Ganondorf niemals im Leben Treue. Hä, hat die andere... Also, ihr wisst schon, die Schnecke aus der Festung, hat die nicht irgendwie gesagt, von wegen, wie sie ist... die Stellvertreterin oder irgendwie so... noch Ganondorf, die zweite, war das nicht irgendwie so? Ach, wie war eigentlich dein Name, Kleiner? Mare? Was ist das denn für ein komischer Name? Au, oh, ich Idiot, Alter. Sorry. Wir sind ja jetzt 7 Jahre zuvor da. Dann war sie halt noch nicht die Anhänger, die Stellvertreterin. Nach ganz komisch gerade irgendwie. Sehen wir dann schon noch, was da eigentlich abgeht. Naja, egal. Ich möchte dich um einen Gefallen bitten. Schaffst du es durch diesen engen Durchlass zu kriechen und einen Schatz zu bergen? Es handelt sich um ein uraltes Diebesrelikt, die Krafthandschuhe. Damit kann man sehr schwere Dinge anheben. Hey, Kleiner, denk nicht mal daran, dir die Handschuhe selbst unter den Nagel zu reißen. Die Krafthandschuhe würden dir sowieso nicht passen. Sei anständig und bring sie mir. Ganondorf und seine Vasallen nutzen den Geistertempel als eines ihrer Verstecke. Nur mit den Krafthandschuhen kann ich mich hier hineinstehlen. Dann kann ich nicht nur all ihr Diebesgut an mich nehmen, sondern auch ihre grauenvollen Pläne durchkreuzen. Also, wie ist es? Machst du es? Ja? Danke, Kleiner. Wir beide werden Ganondorfs Tyrannei beenden. Nicht wahr, Kleiner? Wenn du die Krafthandschuhe besorgst, dann werde ich mich bei dir revanchieren. Merci dir. Es ist irgendwie gerade komisch, jetzt kurz so Verbündete zu haben. Aber ich bin mal sehr, sehr sicher, dass du irgendwas faul ist. Ich meine, entweder die verarschen es jetzt ja komplett oder die wird später in Ganondorfs Bann gezogen. I don't know. Ey, Dude. Schon, oder? Ja, was sagt der ja damals? Und das Schild ist weg. Oh yeah. War ja nichts besser zum Dorf als mir Nein zum Holen. Ah, so geht's auch. Oh, das kehrt sogar so. Boah.
Ich kann mir vorstellen, dass man später als großer Link Nabooru die Handschuhe halt abnimmt, weil die ja dann anscheinend Base ist und so, whatever. Ja. Also jetzt gehen wir auf jeden Fall mit da durch hier. Das ist der erste Weg, weil der frei ist. Ja. Mhm. Erst mit links. Nee. Und ich hab kein Schild. Ich habe nie als Kleiner gegen die gekämpft. Ich mache viel weniger Damage jetzt mit dem Kokiri-Schwert. Wie die Nummer, Alter. Die ist dann auf einmal so eine Riesen. Absolut gestört. Okay, passt. Kurz ein bisschen Panik schon. Oh, Schlüssel, oder? Oh. Wer hat das als Schlüssel? Na. Krieg wieder ein Schild. Okay. Was ist das? Okay, dann müssen wir schnell sein, weil der macht genau die gleichen Bewegungen. Er spiegelt uns praktisch. Und... Finde ich ein cooles System. Okay. Jetzt nur die Frage, warum tut der Feuergeist Anubis uns spiegeln? Naja. Musiktechnisch muss ich sagen, passt die gerade recht atmosphärisch gut dazu. Achte auf die Schatten der Kreaturen, die an der Decke hängen. Der Scheiß schon wieder, Mann. Das sind zu viele Rubine, oder? Die kann ich alle nicht schleppen. Irgendwie ist das gerade sehr stressig, weil es so laut ist. Ja, das ist gut, oder? Das ist gerade sehr, sehr stressig. So viel Flattern. Und so ein Scheiß. Naja, jetzt kommen die Dekostäbe mal wieder zum Einsatz. Ba, bumm. Element aus dem ersten Dungeon. Eigentlich schon geil. Finde ich gut, dass das halt eure noch Verwendung findet. Schlüssel ist Schlüssel. Aber das muss nicht vergessen, haben wir uns jetzt das Skulptula. Ich wollte gerade sagen, wir sind ja eigentlich im Kreis gegangen. Irgendwie, es ist ja der Geistertempel, aber ich sag trotzdem gern Wüstenkoloss einfach. Wir sind im Geistertempel offiziell, aber trotzdem sage ich gern Wüstenkoloss. Bam! Wie im ersten Dungeon. Woo! Ah ja. Wait. Das ist direkt nur mehr Goldene? Wir haben die vorgehabt, dass wir die mit Gewalt nicht übersehen können, oder wie? Oh. Na, Exalfos jetzt auch noch. Jetzt geht's aber los. Aber gegen die haben wir ja schon mal gekämpft als kleiner Linky, oder? War das denn nicht so? In Dodongos Höhle. Und weg ist er. Ein Sonnensymbol am Boden. Lesen. Hast du Feuer? Ey Junge, hast du mal Feuer? Naja, ein bisschen Schiss, Alter, in so einem Tempel wieder Feuer zu machen. Wo sind die jetzt gekommen? Ach, da hinten.
Der 2? Oder habe ich die eine einfach nicht gesehen? Bin ich dumm? Okay, 5 Rubine. Cool. Krabbelminen. Hä, Junge, ich hab die außerhalb von diesem scheiß Minenbowling-Kack nie hergenommen. Aber da kommt's jetzt tatsächlich droh. Weil wenn ich das gerade richtig gesehen hab. Ey, das finde ich geil. Alter, Krabbelminen. Ich habe euch immer gejudged. Aber wenn ihr jetzt einen guten Dienst erweist, finde ich es echt anders geil. Wären Krabbelminen und ich wirklich nur beste Freunde? Ey, also, ganz ehrlich? Warum denn nicht gleich so? Wir haben uns völlig auf dem falschen Fuß kennengelernt. Es hätte Reus nicht so sein müssen. Oh Mann. Ciao. Mit der du mich stressen mag, Alter, dann bin ich raus. Es ist eine gigantische Gerudo. Eine riesige Statue. Mit einer Schlange? Warum mit einer Schlange? Habe ich was verpasst? Balzäckchen und eine Skulptula. Aber Moment einmal. Wait, das macht ja eigentlich keinen Sinn. Das macht keinen Sinn, Leute. Wir haben ja als junger Link erst einmal das Little Balzac beibracht, also die Vogelscheuchen, damit wir als Erwachsene, also wenn der Sparta auf Reisen ist, herbeirufen können. Aber er ist ja noch nicht auf Reisen. Wieso ist er dann schon da? Und das bestätigt, dass wir als erwachsener Link auf jeden Fall nur mehr herkommen müssen. Sollen wir den jetzt klatschen? Ja, okay. Hau mal weg, den Burm. Mhm. Genauso macht man es. Erst zum Schieben da. Oh, das sind aber Scheuter. Bro. Bin ich lost? Wie kann man nur so lost sein? Das geht halt gar nicht, ey. Okay. War das jetzt ein Win für mich? Ich bin treffsicherer geworden mit den Krügen. Labyrinthkarte? Die Labyrinthkarte, super, tipptopp. Ja, großer Raum, ja, das habe ich verstanden. Soweit bin ich auch schon gewesen. Jetzt gehen wir zumindest da durch. Oh. Geil, Alter, wie mein Bude so ausschauen hat. Oh, wer meint. Da ist aber schon wieder so eine Sonneneinstrahlung. Wow. Sorry, was kaputt gemacht, tut mir leid. Wollte ich nicht. Ui, Schlüssel, oder? Das langt schon. Ja, okay. Passt. In dem Raum hätten wir auch wieder alles. Goldenes Skulptur. Und was kommt da? Oh. Oh, oh. Oh, was? Na, verpiss dich. Ich habe eigentlich Bock, also let's go. Es wird safe Cutscene geben, Alter. Sehen wir einfach mal. Ja. Dann schauen wir mal, es gibt keine Cutscene, lol. Der Eisenprinz nimmt dich vor seiner schweren Axt in Acht. Schlage zu, wenn er seine Deckung vernachlässigt. Navi, was, deine Tipps? Die hast du im Copy-Paste-Format auf jeden Fall drin. Ich find's so cool, dass du immer das Gleiche sagst. Arschloch.
What the fuck? Oh. Oh, wait. Der kann ja die Scheiße da kaputt machen. Dude, ich würde blocken und eigentlich nicht in die Richtung gehen. Also. Aber naja, lass mal erstmal die ganzen Säulen kaputt machen, oder? Aber ich hoffe, dass da irgendwas noch ist. Vielleicht kann ich den Thron auch kaputt hauen. Dass wir ein bisschen eine Fläche haben da. Ich schwör's dir, wenn der noch richtiger Boss-Bubble-mäßig wird, dann haben wir ein Problem, weil dann haben wir keine Herzen mehr. Ja, tatsächlich. Er kann wirklich kaputt machen. Okay, das war dumm. Er macht 4 Herzen Damage, Leute. Konnte ich schon mal sagen. Oh. Oh! Oh, shit. Deswegen. Er wird schneller. Aber nur gleiches Moveset. Wenn er nur bewegungsmäßig schneller ist und nicht attackenmäßig, dann hey. Oh. Enger geht's nicht, da. Immer schön den Schlitzer. Hat er noch was? Nee. Okay. Erste Phase ist Rüstung zerschlagen, zweite Phase ist den Eisenprinzen selber. Ich sag so. Irgendwie, er hat epischer ausgeschaut, als er im Endeffekt war. Oh, Alter, wo sind wir jetzt? Hey, die Eule. Hey, was ist das? Was ist, Mare? Überrascht mich zu sehen. Nein, ich nicht. Wir haben die vorher in der Cutscene gesehen, also hey. Lange Jahre in der Zukunft bedeuten anscheinend gar nichts. Hier sind nur wenige Sekunden vergangen. Sogar ich hatte gedacht, dass Reisen durch die Zeit eine reine Legende seien. Mare, du hast viel Erfahrung gesammelt. Das Schicksal Hyrule liegt von nun an in deinen Händen. Hä, was ist nicht schon seitdem der Dekobaum hier was geklaut hat? Naja. Vielleicht ist meine Zeit jetzt vorüber. Hier ist ein letzter Ort. In diesem Tempel hausen 2 alte Hexen. Um sie zu vernichten, schlage sie mit ihren eigenen magischen Waffen. Möchtest du das, was ich gesagt habe, noch einmal hören? Nein. Ich werde dich weiter beobachten. Viel Glück. Ja, danke, liebe Eule. Ich hoffe mal nicht, dass das so ein Scheiß wird wie im Waldtempel gegen das Phantom von Ganon. Sprich, dass wir die ganze Zeit vor auf die Fresse kriegen, indem wir heute mal zurückschlagen müssen. Was ist das jetzt eigentlich? Wir haben keinen Kompass gekriegt, fällt mir gerade auf. Die Krafthandschuhe. Trägst du sie, hast du die Kraft. Du hast die Macht. Du hast die Kraft, mit A auch sehr schwere Dinge anzuheben. Aber einem kleinen Jungen sind sie zu groß. Zudem hast du versprochen, sie Nabooru zu geben. Halte also Wort. Ja, das ist halt dumm. Das ist... Oh, es kommt direkt. So, Cutscene. Wer hat da geschrien? Wer war das? Nabooru? Hey, was macht ihr miesen alten Weiber mit mir? Wer hat da jetzt geschrien, Alter? No joke. Wenn es Nabooru war, dann halt Omega Lost. Ah, lass mich! Und die alten Dudes, wo die gerade gemeint hat, das sind sicherlich diese Hexen. Oh ja, tatsächlich. Ihr widerlichen alten Hexen, ihr seid Ganondorfs eklige Sklaven. Das ist tatsächlich Nabooru, oder? Flüchte, Mare, schnell! Schütze einfach weg. Ah! Ja, safe wird die in den Bann zum Fuganon. Verdammte Hexen! Sie setzen schwarze Magie gegen mich ein. Mhm. Also da sind's. Die Bosse.